Ja, hallo und herzlich willkommen zu einem neuen Kurz-Battle Report, nämlich einem Tournament-Vorbereitungsreport, wo wir Willis Black Templar auf das nächste Turnier vorbereiten, und zwar heute gegen meine Chaos Knights. Genau, wir spielen Mission 21 Surround and Destroy und die Black Templars haben Bring It, nein, haben doch Bring It Down, Stranglehold, Engage, nein, Stranglehold, Bring It Down und Oath natürlich. Und die Chaos Knights haben Engage on all fronts, Grind them down und zu guter Letzt das schwierige Secondary, ja, haben wir Charakter umbringen genommen, Assassinate. So, wir sind am Ende meines ersten Zuges angekommen. Hier sind wir nach vorne gegangen für Engage on all fronts und haben 5 Vanguard Vets getötet, die jetzt schon auf dem Weg nach vorne sind, und 3 Blade Guards. Ja, ziemlich devastating. Mal schauen, wie jetzt der Counterpunch aussieht. Die Listen findet ihr wie immer unten in der Beschreibung, falls ihr da genauer mehr wissen wollt. Aber das Konzept meiner Liste ist vor allem Exploding Sixes, weil ich das Custom Household spiele, dass es explodierende Sechsen gibt. Genau, und Black Templars haben natürlich ihren 5er Retter und nur auf die 3 plus verwunden maximal, wie man sie kennt und liebt. Die rennen. Ja, wie Willis Zug 2 herauskommt, sehen wir am Ende seines Zuges. Ja, wir sind am Ende von Willis Zug angekommen. Er hat hier einen Armiger rausgenommen, hier drüben und dem 18 gezogen, dem 4 und dem großen hier noch 2. Ja, und jetzt geht's in meiner Runde 2. Ich bekomme ein CP und wir schauen mal, was da so passiert. Wir sind an meinem Zug 2 am Ende angekommen. Und ja, wir haben hier einen Trike rausgenommen. Dann haben wir hier noch 4 Vanguard Vets gekillt und die Eradicators, genau, und einen Blade Guard noch. Ja, und mein Rampage steht jetzt schön in der gegnerischen Linie. Mal schauen, wie das rauskommt. So, wir sind am Ende von Zug 3 angekommen von mir. Ja, wir haben den Redemptor in der Mitte gekillt, den Chaplain. Und ja, der hat mit 3 Wunden überlebt. Genau. Und ja, Willi macht 15 Primary, weil er halt dem da drüben Objective Secured geben kann. Ja, dann kommen wir nach Willis Turn 3 wieder zurück. Ja, wir sind am Ende Willis Zug 3 angekommen. Der hat 6 Wunden verloren, der ist gleich geblieben. Hier haben wir 10 Wunden verloren, Helmbrecht hat 3 gemacht, die Assault Intercessor 7. Aber dafür habe ich endlich den Redemptor da gekillt. Und das Objective gehört jetzt mir, weil ich als 10 Modelle zählen und die Troops noch nicht auf dem Objective sind. Da der Redemptor. Ja, schauen wir mal, wie es am Ende meines Zugs 4 aussieht. Wir sind am Ende von Zug 4 von mir. Wir haben hier drüben einen heroischen Intercessor, der 9 Attacken im Nahkampf überlebt hat, die ganze Schusswaffe von ihm und vom Lightning Lock ebenfalls noch, also der Trupp. Und der lebt noch mit einer Wunde. Ja. Aber dafür ist Helbrecht gegangen da drüben. Genau, und sonst haben wir eigentlich nicht viel gemacht. Nochmal Engage. Ja, und wir schauen jetzt, wie Willis Zug 4 rauskommt. Ja, wir sind am Ende meines Willis Zug 4. Mein Armiger mit den, mein War Dog mit den Autocannon ist gestorben, leider. Das heißt, ich mache kein Grind. Genau, aber ich habe noch die beiden und ich versuche jetzt einfach die 2 Einzelmodelle noch zu töten, damit ich hier nochmal Grind schaffe. Ja, wir kommen dann am Ende meines Zugs wieder zurück. Ja, wir sind am Ende meines Zugs 4 angekommen. Er hat den letzten Marine noch gekillt und der Blade Guard ist durch den Lightning Lock gestorben. Und ja, der Plasma hier ist nicht in Range, aber wir schauen mal. Vielleicht gibt's noch etwas Lustiges. Vielleicht gibt's irgendwelche Strats, die Willi noch da einsetzen kann. Ja, wir sind am Ende des Spiels angekommen. Der Judiciar ist hier noch drauf, Devout pusht. Und ja, meine beiden Knights leben noch, das geben wir nochmal Grind. Aber er scoret trotzdem nochmal 15 und hat auch die Mitte noch für Oath. Ja, darum geht's 68:94 aus für die Black Templars. Ja, ich hoffe, das Video hat euch gefallen. Ja, ich hoffe, es kommen auch wieder bald mehr solche Videos. So Kurz Battle Reports. Und wir sehen uns dann also wieder beim nächsten Video. Macht's gut und bis bald.